Scheiß. Ja, Mann, ja. Wo sind wir stehen geblieben? Und vielleicht haben Sie schon bemerkt, ich habe ein neues Texture Pack wieder mal. Und das Texture Pack ist ein Mixed Texture Pack, ist nicht von mir, ich tue es unten in der Link. Und das ist richtig cool gekommen, also wirklich ein Kompliment an den Erfinder. Das ist wirklich richtig echt alles, gute Grafik. Wirklich Kompliment. Oh nein, jetzt habe ich Katze angegriffen, habe ich nicht wollen. Und das letzte, glaube, gerade von Michael Jackson. Michael Jackson, sorry. Ja, voll. Ah nein. Kack, Mann, die killt mich noch. Doch, ich glaube, von Michael Jackson. Eben und ja, er da ist recht speziell und er sind nicht die Besten. Sie wirklich Hammer sehen aus. Eben nicht auch viel von Miesen drin, manche sind von Miesen. Und von eben vom. Ach Mann, ich bin so blöd. Oh ja, das ist geil, Slam, Mann. Ich liebe das Lied. Ja, heute Abend noch Tennis. Ich hoffe, dass es. Nein. Also es regnet, glaube ich. Ich glaube, das. Es, also. Ich glaube. Ah, Monster haben wir, okay. Ich glaube, wir haben gleich nicht, weil es regnet. Oh nein, tut mir leid. Holz ja mega schön, wirklich. Darf ich kurz. Ah, nein. Einfach. Schuss. Sterben wir ja noch halb ab. Ja, super. Sterben wir nicht schon. Ich sehe mich schon. Oh, Kack. Ah, immer noch. Steinschwert, das ist gar nicht so schlimm. He? Das ist Skelett. Komm her, Mann, Missgeburt, Mann. Oh, Kack, Kack, Kack. Oh, shit. Ah! Oh, Kack, Mann. Hilfe! Hilfe! Boah, so geil, Mann. Da, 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 da. Boah, wenn wir näher kommst, man, ich schlande. Oh, das ist Killer, Mann, bin ich da. Also, Homie, stütze. Oh Mann, ey, was bist du für ein Kiffer, Alter? Das ist wirklich Kiffer. Creeper hat keine Chance gegen mich, Mann. Wow. Säckler! Oh, kack, der gezogen. Schreit jetzt, ja. Oh! Alter! Oh, shit, Mann. Sorry, dass ich noch ein bisschen ausflippen, aber ich verstehe geht's. Also wirklich fast. Alter, das hat mich. Dumme Spinner! Aha, es kommt bekannt vor. Es ist ein DSDS vorgekommen. Also der Jesse hat es gesungen, genau. Und ja, der Jesse ist schon Hammer gewesen, auch von der Schweiz. Aber ist auch, wäre auch Hammer gewesen, wenn er von Deutschland wäre. Ja, dass wirklich der gesungen hat, habe ich jetzt auch noch nie gehört. Aber ja, sprinten wir heim. Ach, oh nein. Ja! Eben da Cobblestone sehen wir, auch mega schön. Gehen wir schlafen. Jetzt habe ich ein bisschen leiser gestellt, weil sie ja schon recht laut ist. Ach komm. Öfen sehen auch noch cool aus. Brennen wir dort ein paar Sachen. Samen. Was sind Samen? Okay. Brauche ich nicht. Brauche ich nicht. Brauche ich nicht. Nein, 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 das brauche ich. Brauchen wir auch nicht. Das ist Bretter, das sind ja dunklere. So grob, ja, brauche ich auch. Ah doch, die brauche. Nein, die kann ich. Brauche später. Vielleicht brauchen wir auch nicht. So, dann brauchen wir vielleicht noch Werkzeuge? Nein. Skorpione. Hat er noch nie gehabt? Also doch, ich weiß schon. Ah, oh, nicht im Skorpione, die können unendlich durchlaufen, habe ich mal bemerkt. Weil sie mich killt dann so einmal in einem anderen Land. Und das ist fast ein bisschen laut, Mann. Ach, ein Creeper jetzt auch noch, Mann. Verflucht. Jetzt schau, das ist Dschungelholz. Mega genau. Haben wir Grafik. Und da ist der Dummsiech. Ja, ach komm, Mann. Vor dem habe ich keine Angst. Darf nicht überfahren, das ist ein bisschen scheiße. Ah, schon tot. Cool. Ja, mit Schwert geht's halt immer schnell. Yeah, Mann, wie sieht der aus? Der hat auch einen Style. Ach, Creeper, jetzt wird zu viel, Mann. So, jetzt haben wir wieder ein bisschen da. Wow, wie viele Sachen haben wir wieder gekriegt. Und dann würde ich sagen, gehen wir mal. Oh Mann! Man muss dort um Creeper da immer rumlaufen. Ah, ist das schön ein Baum dort. Jetzt dort. Perfekt. Ey, schon 9. Level bin ich noch. Mann, was soll die für Scheiße? Alles was zusammen, okay. Ich bin ja in das Textpack nicht vor langem, erst gerade kürzlich, habe ich getestet, also habe ich ein paar Textpacks gesucht, habe auch selber gemacht, aber ist ein bisschen schief gelaufen. Da hat dann keinen Bock mehr gehabt und dann habe ich gemacht, dann habe ich halt eins gesucht und gefunden, kann man so sagen. Und ja, bis jetzt gefällt's mir mega, das Holz, das ist wirklich sehr schön. Eben nochmal Applaus, kann man immer sagen. Aber es ist eine Geschmackssache, vielleicht ein paar finden es nicht schön, ein paar finden zu kitschig oder zu gute Grafik. Okay, nimm's Ekler! Oh, das ist so blöd wieder, Mann. Oh, Kacke, ich nimm's Ekler. Oh, oh. Geht das so? Springt einfach nicht zurück. Ah. Man, und Säckle, so komisches Gefühl. So komisch. So komisch Gefühl. So komisch. Komm, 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 komm. So, können wir gerade essen. Sehr gut. Haben wir nicht mehr Fleisch? Ah, da, Rohrfisch. Perfekt, können wir noch gut brauchen. Was brauche ich nicht? Art brauche ich auch nicht. Bäume könnten wir ein bisschen abpflanzen. Holz brauche ich auch nicht unbedingt. Ah, was? Wieso? Aha, okay. Uns geht fast alles kaputt, dann machen wir doch ein paar neue Sachen. Schwärze. Ach man, die Steine muss ich mal weg da. Aber jetzt ist auch schön ein Vergleich. Das ist ja mega, oder? Die Items, man. So, brauchen wir eben nicht. Was brauchen wir noch? Spitzhacke noch. Schaufel könnten wir auch brauchen. Machen wir grad Spitzhacke und Schaufel. Dann haben wir für eine Zeit genug. Ah, so. So, und Schaufel. Perfekt. Gehen wir weiter. Machen wir das fertig. Ach nein, jetzt habe ich das Wichtigste schon vergessen, Tipp. Ja genau. Ah, Dinge Hacke haben wir vergessen, von einem Brun für das Feld. So, hier ist es. Aber wir haben wirklich ein bisschen zu wenig Samen, Mann. Eigentlich könnte ich mal Schere machen für die armen Tiere. Dass ich sie abscheren kann. Abscheren kann. Gehen wir mal da drauf. Und dann sehen wir unser schönes Land. Vielleicht finden ein paar kitschig Texture Pack. Halt ja, Erde ist halt schon recht auffällig. So recht speziell halt, das ist auch mega braun halt. Oh mein Gott. Das ist gefährlich, Mann. Ein bisschen Ah, du hast...